Gronkh? Willst du mit mir ein Minecraft bauen? Lass komm und spiel mit mir Ich sah dich schon so lang nicht mehr Vermiss dich sehr Was ist nur los mit dir? Wir waren wie aus Rundkippa Doch jetzt nicht mehr Sag mir bitte nur wieso? Willst du mit mir ein Minecraft bauen? Oder vielleicht mich verhauen? Geh weg, Fridolin! Guten Tag! Wollen wir ausm Fenster schauen? Den anderen bin ich doch egal Ich würde jetzt so gerne mit dir wollen Allein zu sein ist eine fürchterliche Qual Nicht mehr Klaufen, Bodo Bodo! Ich fühle mich so einsam Alles ist so leer Ich starre nur auf die Uhr Ich bin dank dir Kronk! Bitte kauf mal Essen, unser Kühlschrank steht schon leer. Sie sagen, warte's doch ab, ich versuche es ja, doch ich hab Hunger. Kauf doch mal ein, wir haben nur noch Toastbrot und blödes Obst. Was soll ich jetzt nur tun? Kannst du bitte mal einkaufen? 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 Vielen Dank.